vielleicht emol e scheenes Dörfl, wo mer noch lachen hat kennen. Heit kriegst vor lauter Autoabgase kei Luft mehr, wo s Lachen vergeht. Ich würd alle Margaretner Auto-Heinis einsperren, damit er steigt Knast. Und für die Hells Angels in der Siebenbrunnengassen war's gscheiter, wann's mit Fahrradl fahren. In Margareten gibt's schon lang keine Margariten, heute werden sie in der Nacht mit dem Beamer aufgemalt. Und alle Gschäfteln in ganz Margareten sollen sich ein Beispiel nehmen. Am Kost-nix-Laden in der Zehntergassen. Der Wallo Liso hat 46 Jahr lang auf nur 9 Quadratmeter in der Wehrgassen gelebt. So viel Platz brauchen zwei parkende PKWs. Und das im öffentlichen Raum, schaumt's eich. In Margareten gibt's schon lang keine Margariten, heute werden sie in der Nacht mit dem Beamer aufgemalt. Auf der Ringstraßen des Proletariats hat gewohnt der Hinterberger Ernst und hat getraumt von seinem grünen Kaisermühlen. In Margareten gibt's schon lang keine Margariten, heute werden sie in der Nacht mit dem Beamer aufgemalt. Margareten, du warst vielleicht einmal ein schönes Dörfl, wo man noch lachen hat können. Heute kriegst vor lauter Autoabgase keine Luft mehr, wo s Lachen vergeht. In Margareten gibt's schon lang keine Margariten, heute werden sie in der Nacht mit dem Beamer aufgemalt.